Herzlich willkommen zu diesem Video. Jetzt wünsche ich euch viel Spaß. Der Schuppen. So, dann schauen wir mal. Umkleideraum. Hier ist das Board. Eingeschlagene Fenster. Und das hier ist Board. Zeitungen. Wow. Da geht es wahrscheinlich hinter. Das wird der Hauswirtschaftsraum sein. Überall Zeitung. Die Käsereibe. Alter, dieser Toaster, ne, der rostet vor sich hin. Boah. Krass. Überall Zeitungen. Schauen wir das Wohnzimmer. Okay, das sind jetzt überall Unterlagen. Darauf will ich jetzt wieder. Das Schlafzimmer. Mit ganz viel Unterlagen. Wie Rechnungen, Zeitschriften und sowas. Kleidung. Stellenweise noch. Das da oben. Kohleraum. Und noch sowas wie eine Werkstatt hier. Krass. Irgendwelche Zeichnungen und Skizzen. Und die brauchen wir verpixeln, weil das ist in der Anleitungen von Frühjahrs.
Röhre. Super. Wieder Mehlkleidung und Schuhe. Oh, und Bettbezüge. Philips. Das schaut aus wie ein zweites Schlafzimmer. Wir haben hier überall Frauenzeitschriften. Kleine Stellkammer.